Màch chon Angschtli, traut si au. S Kränli und Rita, die schaffet genau. Der Bob und sis Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob de Baumacher, können flicken. Bob de Baumacher, sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpe, schaffet all zusammen und manchmal stehen Gumpen. Bob de Baumacher, können flicken. Bob de Baumacher, sicher klar. Morgen miteinander, Zeit zum Aufstehen. Morgen, Bob. Da hat, glaub ich, jemand Hunger. Willst du zum Morgen, Lisette? Du hast nicht vergessen, was wir heute machen, gell, Bob? Oh, hoi Rita. Sicher nicht. Was machen wir? Wir bauen dem Bauinspektor Bucher einen Wintergarten. Ah, ja. Ich mein, ja, natürlich. Der Kevin sollte noch jeden Moment Backstein bringen. Oh, cool! Ha, Bachstein! Da muss ich mithelfen! Es passiert nicht, Orangeli. Wir brauchen dich erst später. Oh. Die Rita muss zuallererst einmal den Aushub machen. Das stimmt. Kommt, Schuba, Mokka. Gut, Rita. Sofort, Rita! Können wir's flicken? Sicher! Klar. Ich weiss nicht recht. Und wir warten da auf den Kevin und auf Bachstein. Morgen, Bob! Morgen, Kevin. Ah, cool! Bachstein! Ja, genau, Orangeli. Jetzt können wir endlich zu den anderen helfen. Hoi Rita, wie läuft's? Der Schuba ist jetzt dann grad fertig mit Graben. Super. Also, dann laden wir jetzt die Backsteine ab. Die Lisette benimmt sich dann komisch. Ui nein, was macht sie echt jetzt? Oh, jetzt komm ich draus. Sie hat Hunger. Der Bob hat ihr kein Morgen gegeben. Entschuldigung, Lisette, aber ich habe keinen Büchsenöffner. Und wenn ich noch einen hätte, ich könnte ihn ja gleich nicht bedienen. Oh, Lisette, wohin gehst? Es geht sicher den Bob suchen, weil sie endlich zum Morgen. Oh, Oh nein, sie sollte doch nicht allein auf die Straße. Lisette! Schon spät, Kränli. Sie ist fort. Hab ich heute einen Durst. Willst du auch etwas zu trinken, Rita? Oh ja, bitte gern, Bob. Und ein Brötchen wäre auch nicht schlecht. Die Rita kann richtig gut mauern, gell, Bob? Sie macht das super. Oh, braucht ihr noch mehr Mörtel, Rita? Nein, es langt glaub gut. Danke, Orangeli. Cool, Rita! Bitte schön. Und ein Znüni. Oh. Das ist komisch. Was, Bob? Hast du etwas verloren? Ja, ich hätte können schwören, dass meine Znünibüchse. Hä? Was hast Entschuldigung, Bob. Ich glaube, der Herr Bucher würde schön blöd schauen, wenn er einen Wintergarten mit einer Znünibüchse Mauer hätte. Das stimmt. Fast fertig. Könntest du mit dem Kevin das Dach holen? Gute Idee, Rita. Also, Kevin, magst du schleppen? Sicher, klar, Bob. Los geht's. Guten Morgen, Lisette. Ich weiss, was du willst. Du musst ein bisschen gestreichelt werden, gell du? So, das tut gut, gell? Tschüss, Lisette. So. Prima. Alles fertig. Mokke, könntest du bitte das Kränli holen? Es sollte uns helfen beim Dach lüpfen. Bist schon unterwegs, Rita? Moritz? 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 Oh, wo ist der Hund schon wieder? Ja, nu. Der kommt dann schon wieder, wenn er Hunger hat. Kevin, pass auf! Lisette! Kannst nicht aufpassen? Oh, Lisette. Ich habe im Trubel dein Morgen vergessen, gell? Entschuldigung. Weißt du was? Du kommst mit uns mit auf die Baustelle und dort habe ich etwas ganz Feines für dich. Thunfischbrötli. Hoi Rita! Schau mal, wer da ist. Die Lisette mit einem riesen Hunger. Komm, Lisette. Da innen sind's dann. Oh, hast du ein Brötchen wollen? Oh je, ich habe gerade das letzte gegessen. Hoi miteinander. Muss ich die Glasplatte lupfen? Ja, Krändli. Du musst keinen Schiss haben, du schaffst das. Aber du solltest ein bisschen pressieren. Die Lisette ist nämlich am Verhungern. Wir müssen möglichst schnell heim. Sie hat noch keinen Morgen gehabt. Oh ja, arme Lisette. Ich habe noch halb gedacht, dass sie da sei. Darum habe ich ihren Futternapf mitgebracht und eine Büchse mit Katzenfutter. Gut gemacht, Krähnli. Krähnli? Du hast nicht zufällig auch einen Büchsenöffner mitgebracht, oder? Nein. Entschuldigung, Lisette. Oh, Bob, du bist ein Gewackli. Was? Es hat doch einen Ring zum Aufmachen, hast du nicht gesehen? Oh, natürlich. Ein guter Lisette. Also, Krähnli, jetzt musst du aber noch ein bisschen arbeiten. Oh je. Bravo, Krähnli! Du bist unser super Dachdecker. Oh, wenn ihr meint.